Ja, willkommen da zum vorletzten Rennen, in der letzten Folge von dem kurzen LP-Versuch und der Start immer wieder mal voll verpennt, wie wir das Gefühl hatten, wir müssen ein bisschen reden. Darum haben wir da alle Top-Kontrahenten, Gegner, Rivalen schon wieder vor uns. Aber das kann natürlich jetzt besser machen als in der Runde davor. Ich glaube, die Runde sieht, ich glaub, das ist wieder eine, wo mir ein bisschen mehr liegt, die auch nicht ganz so schwer ist, weil die Kurvenführung ein bisschen breiter ist. Darum, ich glaube, bei dem Rennen ist es auch wieder nicht so ein grosses Problem. Ja, gut, wenn du so fährst schon. Dann haben wir da schon wieder einen, der uns am Arsch klebt. Und dann haben wir da wieder über runter. Oder solche, die wir überrunden möchten, die uns blockieren. Einfach den Minen ausweichen. Dann auf die Zielgerade Busch geben. Das war schon die Zielgerade gewesen. Und da hat uns jetzt der Boost gerade ein paar Plätze gekostet. Komplett im falschen Moment. Also nächste Runde das Ganze ein bisschen später ansetzen. Ist jetzt da gleich auch nichts mit dem ersten Platz. Ja, da ist jetzt auch ganz schwach gewesen. Ich denke, ich verwünscht die Chancen noch. Aber da vorbeigesaust. Also jetzt mit der Mine. Dann haben wir hier die Kurve und da haben wir das letzte Mal Boost gegeben, wo schlechte Entscheidung sie ist. Und dann haben wir einen, wo wir hinten überrunden, der uns im Weg steht, und schon sind wir Vierte. Dafür ist jetzt da Zielgerade, oder? Ja. Noch 3 Runden zum Gehen. Der erste ist dort vorne irgendwo. Jetzt hat uns ausnahmsweise mal einer ein bisschen geholfen und sind besser in die Kurve gekommen. Das ist, glaub ich, der erste vorne. Ah. Da ist jetzt die Zielgerade. Die letzte Runde, die ansteht. Jetzt sollten wir einfach kein Seich machen und uns nicht in unnötige Zweikämpfe mit Überrundenden anlegen. What else? Aber das sollte gut aussehen und dann haben wir euch da eigentlich alle Strecken gezeigt. Und wär's da gewesen? Ja, lasst euch überraschen, was nächstes kommt. Ich hoffe schwer, dass ich mal Zeit habe, um etwas anderes zu machen, weil da immer noch Racer aufnehmen. Aber die Racer aufnehmen ist halt zeitmäßig etwas vom Einfachsten. Und darum habe ich jetzt da halt schon wieder einen Racer drin gehabt. Ich mich entschuldige für das, aber ich werde mir Mühe geben, dass das nächste Mal ein bisschen etwas anderes kommt. Wieder mal eine andere Konsole oder mal ein bisschen längeres LP von einer anderen Konsole wäre natürlich auch mal etwas, wie bis jetzt noch wenig etwas von anderen Konsolen gebracht habe, nur LPs gemacht von Nintendo-Konsolen, längere. Und wir haben ja da nochmal ein Rennen. Ich hab gemeint, wir sind jetzt schon letzte Rennen, damit ich mich jetzt auch entschuldigen wegen dem. Da habe ich jetzt halt komplett falsch gelegen. Der Blue Falcon. Genau, neben uns. Und uns am Blagen. Und dann wollen wir da die Nächsten hinführen, die uns wollen anstoßen und anschubsen, damit wir gleich am ersten vorbeikommen, was aber nicht der Fall ist. Danke, nochmal danke. Ihr seid so nett mit mir, so gütig. Ja, also die Strecke wäre mit der größten Wahrscheinlichkeit, wenn wir da auch froh sind, wenn wir überhaupt unter die ersten drei kommen, weil da ist auch eine Strecke, die müssen wir ein bisschen mehr üben, damit man super reinkommt. Jetzt haben wir den Turbo verpasst, das ist natürlich auch schlecht. Weil unser Turbo ist ziemlich tief. Natürlich stoßen sie es da extra noch voll rein. Also da hätte uns nicht viel geholfen und ich sage jetzt schon voraus: Wir gehen down. Bam! You lost. Yes, we lost and I hope we have a second try. Wir haben nochmal einen Versuch natürlich und in dem Versuch machen wir jetzt da. Das Ganze sind uns jetzt wirklich recht plagend da. Gut, ich bin ja scheiße gefahren, aber nehmen wir da mal beiseite. Mindestens den dritten Platz sind da schon diejenigen, auch wenn es nur Standard ist und nicht Expert, ich weiss. Jetzt haben wir dafür den Power Scheißdreck schon wieder ausgelassen. Im Moment sieht es noch gut aus, aber das kann sich ziemlich schnell ändern. Natürlich genau müssen auf der Seite reingehen, wo wir auch hingehen. Pisser. Da werden wir wahrscheinlich nicht ins Ziel bringen, so wie ich fahre. Räumlich. Vor allem nicht, wenn wir uns so gestabelt darstellen beim Überrunden. Ja, da hätte natürlich noch müssen kommen, hä? Piss dich, Blue Falcon. Piss dich. Ja. Arschlöcher. Es gibt einfach Wichsers in diesen Rennen. Die Power, die wir da geholt haben, die hilft uns für die letzte Runde auch nicht. Ja, nein, jetzt müssen wir den ganzen Schrott nochmal fahren. Ja. Jetzt sind wir sogar noch auf den vierten Platz runtergefallen. Und explodiert beim Überholmanöver. Leck mir am Arsch, bist du scheiße und schlecht. Nein, echt jetzt. Den Versuch geben wir uns jetzt noch. Und es da nicht schafft, dann mache ich da zuerst einmal noch eine Übungsrunde. Effektiv. Wir müssen einfach schauen, dass wir möglichst wenig Energie jetzt verlieren und dann halt gleich irgendwie noch halbwegs auf den dritten Platz kommen. Das wäre das Ziel, he? Das ist die Zielvorgabe. Und ja, wenn ich jetzt halt ein bisschen ruhiger bin, dann ist da, weil ich halt ein bisschen konzentrierter bin. Müsst ihr das entschuldigen, aber ich möchte jetzt den ganzen Schritt nicht nochmal müssen fahren nachher. Jetzt holen wir doch gleich einmal die bisschen Power, die wir überkommen. Und dann können wir jetzt hier noch plagen. Ja, es sind alles Wichsers, wisst ihr was? Ja, ist doch wahr! Ich weiss, fluchen sollte man nicht, aber ja. Ja! Ah, der Blue Falcon und der andere Double sind gerade auch wieder gekommen und die Kurve haben wir gerade auch voll verschrottet und die Hälfte vom. Ja. Ja. Ist gut. Ich weiss, der Game hasst mich. Ich hasse es auch. Ja, fahr. Komm, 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 komm. Also, ey, ich sag. Ja, sicher. Du auch, oder? Ja. Wo ist denn die letzte Runde? Die vorletzte Runde wahrscheinlich erst, oder? Nein, vergiss es. Vergiss es. Und wenn es jetzt gut aussieht, dass wir den noch holen, da unsere Power ist sowas von am Arsch. Und dann nicht einmal den Turbo verwünscht. Aber da, immer muss ein Haufen scheiß andere Kerren im Weg haben. Da ist doch einfach nicht zum Haben. Leck mich doch einfach am Arsch. Gut, ein Leben immer noch. Ich sag jetzt. Das machen wir auch noch, oder? Aber nachher ist einfach fertig, der Firefield, der hure scheiß Fuck letzte hure Dreckstrecke von dem fucking Game. Werden wir jetzt einfach nochmal in Angriff nehmen mit dem letzten Leben und den Start haben wir gerade auch schon wieder verpennt. Also jetzt einfach ruhig bleiben, nicht wollen zu viel schnarren und dann gut. Und bei der Kurve halt einmal ein bisschen mehr investieren, ein bisschen weiter ausholen. Dann wäre die Gefahr vom Einschiessen auch kleiner. Ja, danke! Arsch mit Ohren. Die erste Runde ist schon ein Viertel von der Energie weg und die Runde ist noch nicht mal fertig, weißt du. Ja, plagt euch selber ein bisschen. Wir können mir Ruhe lassen. Das finde ich gut. Wenn zwei sich streiten, freut sich der Dritte. Hä? Oder wenn zwei sich streiten, freut sich der Dritte. Zum beim Mundart bleiben. Da, Mann, leck mich doch. Du mich auch. Ah, das war jetzt nicht so schön gewesen. Vor allem sind es etwa drei Runden, oder? Er hat gesagt, ihr könnt euch auf eine Fail Compilation einstellen, oder? Und sicher mindestens bei dieser Strecke habe ich recht gehabt. Macht kein Seich. Mal, er macht ein Seich. Fikus. Alles Fixers. Einfach alles nur verdammte hure Scheiß simulierte Mitfahrer, die einen die ganze Zeit immer nur plagen wollen. Und dann hat es auch noch so dumme Leute wie mich, die dann auch noch so scheiß Games spielen, damit sie sich noch aufregen können. Das sind die traurigsten, das sind die wirklich die schlimmsten dann noch. Noch schlimmer ist, wenn sie den Scheiß noch aufnehmen und auch noch ins Netz einstellen, oder? Und nachher nicht einmal den Turbo-Balken verwünschen. Und tut mir leid, dass ich jetzt gerade ein bisschen aggro bin, aber Ah, fuck off! Fix. Kaum hätten wir den ersten im Blickfeld, plagen uns wieder alle und wir fallen wieder hinterher. Weißt du was? Einfach wieder einer, der mitten im Weg steht, in jeder Kurve. Da auch. Da, der steht einfach mitten im Weg rein steht da. Und der andere Ficker pitcht uns die ganze Zeit weg. Dann kommt der nächste, oder? Ich glaube, das ist, mal ist die letzte Runde. Komm jetzt aber der dritte, bitte. Ist da eine Zangengeburt gewesen, du leck du mir am Arsch. Gut, vielen Dank für das Let's Play. Ich hoffe, beim nächsten Mal, wenn ich etwas probiert, dann kommt das nicht ganz so schlimm raus. Wenn ihr noch mehr so fuck up, fuck die hohe Scheiß drin sehen auf dem, dann sagt doch, dass Sechs auch mal noch spielen soll, weil ich habe es mal gespielt, ich weiß, aber ich müsste mal wieder ein bisschen mehr reinkommen in die Steuerung und alles und bis ich nicht einmal so, wird mich auch tödlich aufregen. Gut, vielen Dank, sieht sich, gell?